Keywords kann man grundlegend in verschiedene Kategorien einordnen. Die Keyword-Kategorie, die wir hier größtenteils angezeigt bekommen, sind lokale Keywords. Ich empfehle zum Start, dass wenn du dein lokales Unternehmen bewirbst, auch mit lokalen Keywords anfängst. Wir haben in diesem Beispiel Keywords mit dem Stadtnamen dabei, zum Beispiel Reinigungsfirma Berlin. Diese Keywords zielen also darauf ab, diese spezifische Dienstleistung in der Nähe zu finden, und das sind die Keywords, die wir für eine Google Ads Kampagne zum Start optimalerweise benutzen können. Ich werde jetzt also dieses Keyword hier, Unterhaltsreinigung Berlin, einmal rauskopieren, und wir werden dann jetzt im nächsten Schritt das Keyword näher analysieren mit der anderen Funktion. Dafür klicke ich nochmal auf Keyword Planer, dann klicke ich auf neue Keywords entdecken